Hallo meine Freunde, schönen guten Tag. Ich mache heute eine sehr schöne Rezept. Wir sind Rouladen und wie machen wir, das zeige ich euch. Also schöne Blätter habe ich rausgesucht für 10 bis 12 Stück, also großes Blätter. Und circa 8 bis 10 Minuten habe ich angekocht, also leichte Temperatur. Und habe ich jetzt hier gehacktes fertig gemacht, also eine Zwiebel, 3 Eier und bisschen Paniermehl und Maggi, 2 Teelöffel Salz und 3 Teelöffel Gewürze habe ich, Fleischgewürze habe ich genommen. Und das ist also gehacktes fertig gemacht. So, sehen Sie jetzt, gehacktes ist ja fertig. So, Blätter ist alles ganz vorsichtig rausnehmen und ein bisschen also lassen Sie jetzt die trocken. So. Sehen Sie es ja ganz und also die ganz langsam, bisschen, wenn der kalt ist, so. Dann nehmen Sie jetzt gehacktes so circa so 100 Gramm. So, machen Sie eine Bällchen so Art und kann sie jetzt so weiter wickeln. So, ist ganz einfach. So, nehmen Sie die zum Binden einen Faden, ja, und kann sie jetzt 2-3 Mal links, rechts so binden. So. Sehen Sie, ist ganz leicht. So kann sie jetzt die alles fertig gemacht haben. So, jetzt nehmen Sie eine Pfanne und in der Pfanne ein bisschen Öl reintun und braten Sie weiter so circa 10 bis 12 Minuten, bis die golden braun werden. Also gucken Sie mal jetzt ganz genau so. Also mittlere Hitze kann sie jetzt so weiter, also braten so. Also nicht brennen lassen, sondern so richtig schönes golden braun. Ja. Machen Sie so weiter alles. Also beide Seiten richtig braten. Ja, gucken Sie mal, der ist richtig schön golden braun. Ja, das ist ja jetzt bald fertig. Und so machen Sie die ganze Rouladen fertig machen. So, ist er fertig. So, nehmen Sie jetzt für Fix-Soßen. So, ich habe jetzt 1,5 Liter Wasser genommen und 5 Tüten, also Soßen für 2 Liter, also 2 Kilo, also Rouladen. Also Sie nehmen also Ihre Bedarf.
Ja, wenn die wenig ist, dann nehmen Sie wenig Soße. Ja, lassen Sie Wasser erst richtig kochen und kann Sie jetzt die Fixsoße also reingeben und durchschlagen. Also wenn der jetzt kocht, dann kann sie jetzt ganz Wirsing in den Topf reintun. Und ganz niedrige Hitze ziehen lassen bis 1,5 Stunden. So. Kann sie zudecken und also 1,5 Stunden kochen lassen. So, andere Seite nehmen Sie jetzt als Beilage Kartoffel oder Knödel, wie Sie, also Ihr Geschmack ist das, wie Sie wollen. Okay, das Soße ist ja fertig, also Rouladen sind fertig, sehr, sehr gut geworden. Bitte, wenn Sie jetzt meine Sender Ihnen gefällt, kann Sie kostenlos abonnieren und weiter teilen mit Ihren Freunden. Bleiben Sie gesund und wünsche ich Ihnen also alles Gute und guten Appetit. Danke.